Dieses zum Kauf angebotene, gut gepflegte 5-Zimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Ungarn. Es hat 4 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und eine Gästetoilette. Die Ausstattung befindet sich in einem guten Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1800 Quadratmetern weist das Haus eine Wohnfläche von ca. 200 Quadratmetern auf. Das Gebäude steht für 85.000 € zum Verkauf. JHO Immobilien beantwortet gerne Ihre Fragen.